Komm, wir winken, winken, wie ein Baum im Wind. Schwingen unsere Hände in die Luft, gehen von rechts nach links. Komm, wir winken, winken, wie ein Baum im Wind. Unsere Freunde, das sind Bäume, weiss doch jedes Kind. Der grosse Sammelspass für Baumfreunde und alle, die es noch werden wollen. Jetzt Märkli sammeln, nur bei Coop.